So, typisch Mann, typisch Frau, was bedeutet das? Jetzt, Ashit, wir wollen Sie hören. Bitte schon, Ashit. Guten Tag, meine Damen und Herren. Heute möchte ich über das Thema sprechen. Typisch Mann, typisch Frau, leben Sie anders. Allgemein zeigt man in vielen Kulturen Unterschiede zwischen Männern und Frauen. Oft sagt man, Männer sind stark, logisch und mögen Technik. Frauen dagegen gelten als eher emotional, geduldig und kümmern sich gern um Familie. Aber solche Bilder sind manchmal nur Klischees und nicht immer richtig. Heute in der modernen Welt arbeiten Männer und Frauen oft in denselben Berufen und teilen auch viele Interessen. In meinem Heimatland Indien gibt es trotzdem noch klare Rollen. Männer gehen oft zur Arbeit und verdienen Geld. Frauen kümmern sich besonders um Haushalt und Kinder. Aber inzwischen ändert sich das. Viele Frauen studieren, arbeiten in Büros oder sogar in Technikberufen. Männer wiederum helfen mehr im Haushalt. Das gefällt mir viel. Beide Seiten gleiche Chance haben sollen. Natürlich gibt es Vorteile von Unterschieden. Zum Beispiel Frauen sind oft sehr gut im Kommunizieren und im Zuhören. Männer vielleicht mehr in Durchsetzen und Organisieren. Wenn beide zusammenarbeiten, kann das Team stark sein. Aber Nachteile gibt es auch, wenn man so stark in Klischees denkt, haben Menschen kleine Freizeit. Zum Beispiel ein Mann darf nicht schwach sein oder eine Frau darf nicht politisch Karriere machen. Das ist unfair. Zum Schluss sage ich, Teppichmann und Teppichfrauen ist heute nicht mehr so wichtig. Es hängt von jeder Person ab, nicht von Gesellschaft. Wichtiger ist Respekt, Verständnis und gleiche Möglichkeiten. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Sehr schön, Ashit. Wunderbar. Und jetzt, Shimpi, was verstehen Sie von dem Thema typisch Mann, typisch Frau? Hallo, guten Tag, alle zusammen. Ich heiße Simpi Kumari. Heute spreche ich über das Thema. Das Thema heißt typisch Mann und typisch Frau, sie leben anders. Typisch Mann und typisch Frau bedeutet, dass Männer und Frauen oft unterschiedlich denken, fühlen und leben. Manche sagen, Männer sind praktisch und stark und Frauen sind emotional und kommunikativ. Diese Unterschiede können biologisch oder kulturell sein. In der modernen Zeit werden die Rollen aber flexibler. In meiner Familie sehe ich auch Unterschiede. Mein Vater arbeitet viel draußen und repariert oft Dinge im Haushalt und meine Mutter kümmert sich mehr um den Haushalt und die Familie. Ich finde, beide helfen auf ihre eigene Weise. Auch bei meinen Freunden sehe ich verschiedene Rollen. Manche Junge kochen gerne und manche Mädchen machen Sport oder Technik. In meinem Heimatland sind die traditionellen Rollen noch oft stark. Männer gehen meistens arbeiten und Frauen bleiben oft zu Hause und kümmern sich um Kinder und Haushalt. Aber das ändert sich langsam. Viele Frauen arbeiten heute auch und viele Männer helfen mehr im Haushalt. Ich denke, dass Männer und Frauen gleichberechtigt sein sollen. Jeder Mensch ist anders und man sollte nicht nach Klischees leben. Wichtig ist, dass man sich gegenseitig respektiert und Aufgaben teilt. So kann man besser zusammenleben. Das ist alles. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Aha, sehr gut. Wunderbar. Also wie ja. Bhumika, du bist jetzt dran. Guten Tag alle. Heute spreche ich über das Thema typisch Mann, typisch Frau, leben sie anders.
In der heutigen Zeit wollen alle Menschen Unabhängigkeit und brauchen Gleichberechtigung. Zwar traditionell werden Männer oft mit Stärke, Rationalität und Karriere verbunden, während Frauen mit Emotionalität, Fürsorge und Familie in Verbindung gebraucht werden. Aber diese Rollen verändern sich in der modernen Gesellschaft. Früher waren Männer die Hauptverdiener, heute sind Frauen berufstätig und übernehmen Führungspositionen. Trotzdem existiert noch die ungleiche Bezahlung und die Herausforderung, Beruf und Familie zu vereinbaren. Stereotyp verlieren zunehmend Bedeutung. Typisch männlich und typisch weiblich werden in Frage gestellt. Immer mehr Menschen leben nach ihren individuellen Vorlieben statt nach alten Rollenbildern. Zusammenfassend kann man sagen, dass heute das Leben weniger vom Geschlecht als von persönlichen Entscheidungen und gesellschaftlichen Möglichkeiten abhängt. Dankeschön. Ja, schon. Also, Gedanken kann anders sein, Verhalten kann anders sein. Wer gerne kauft, wer welche Hobbys hat, warum sagen die Menschen, dass die anders sind? Anjula, hören Sie mich? Hallo zusammen, guten Tag. Ich heiße Angela. Heute spreche ich über das Thema. Das Thema heißt typische Frau und typische Mann. Das Thema ist nicht nur interessant, sondern auch sehr wichtig und aktuell. Vorher gab es viele klare Rollenbilder. Mann arbeitet draußen und Frau bleiben zu Hause. Heute hat es vieles verändert. Frauen können genauso arbeiten wie Männer. Und Männer helfen auch im Haushalt. Trotzdem gibt es noch viele Stereotype über Männer und Frau. Meine persönliche Erfahrung: In meinem Alltag sehe ich, dass sowohl Männer als auch Frauen arbeiten und studieren, zum Beispiel kocht mein Vater auch manchmal und meine Mutter arbeitet im Büro. Ich finde, jeder soll machen können, was er oder sie musste. In meinem Heimatland gibt es noch viele traditionelle Rollen. Oft arbeiten Männer draußen und Frauen kümmern sich um Haus und Kinder. Aber das verändert sich langsam. Immer mehr Frauen gehen ins Büro, werden Lehrerin oder Krankenschwester. Auch Männer übernehmen im Haushalt mehr ausgeben. Nun erwähne ich Vorteile und Nachteile. Der Vorteil von typischen Rollen ist, dass die Aufgaben klar verteilt sind, aber der Nachteil ist, dass es auf Liste ist. Frauen haben manchmal weniger Chance, obwohl sie genauso fertig sind wie Männer. Meiner Meinung nach finde ich, es sollte keine strengen Unterschiede zwischen Mann und Frau geben. Jeder Mensch ist eingestellt und soll frei entscheiden, wie er leben möchte. Das war meine Präsentation. Vielen Dank auf Ihre Aufmerksamkeit. Sehr schön, wunderbar. Früher wurde das eigentlich klar gemacht, wer was will, wer was kann
Aber heutzutage ist das nicht so typisch. Heute sind das nur Klischee. Heute kann jeder alles. Frauen können Pilotinnen werden, Männer können natürlich auch Kindergärtner werden. Und einige machen das schon. Es wird so behauptet, dass Männer können nicht Kinder erziehen. Also besonders auch wenn bei sich zu Hause. Frauen machen das besser. Aber es gibt auch einige Männer, vielleicht viele, vielleicht Sie auch. Sie können Kinder auch gut erziehen. Männer können auch kochen und Frauen arbeiten heutzutage wunderbar in Büros. Manche auch zu Hause. So, heute ist alles geändert. Aber trotzdem denkt man, dass Frauen etwas können oder etwas nicht können. Darüber sprechen wir. Was ist typisch an das und was nicht? Parneet, bitte schon, was sagst du dann dazu? Guten Tag, Sir. Guten Tag. Mein Name ist Parneet Kaur. Das Thema typisch Mann, typisch Frau, leben Sie anderes ist sehr interessant und wird oft diskutiert. Meiner Meinung nach sind viele alte Rollenbilder noch sichtbar, aber sie passen nicht mehr zu unserem Alltag. Einerseits erwarten manche Menschen, dass Männer stark sind und sich für Technik interessieren. Andererseits sollen Frauen freundlich sein und sich um die Familie kümmern. Solche Klischees sind zu eng und beschreiben Menschen nicht richtig. Heute entscheiden viele Personen nach Interesse und Fähigkeit, nicht nach dem Geschlecht. In Schule und Beruf gilt vor allem, was jemand gut kann und welche Verantwortung er oder sie übernehmen möchte. Vorbilder aus verschiedenen Bereichen zeigen, dass jeder Beruf für alle offen ist. Sprache spielt auch eine Rolle, wer respektvoll und inklusiv spricht, offene Türen und reduziert Barrieren. Natürlich gibt es Traditionen und manche Menschen fühlen sich damit wohl, aber jeder sollte frei wählen können. Chancengleichheit hilft Teams besser zu arbeiten, weil verschiedene Sichtweisen zu klügeren Lösungen führen. Die Gesellschaft verändert sich Schritt für Schritt und immer mehr Menschen hinterfragen alte Ideen. Für mich ist das Ziel klar, Individuen stärken und Wünsche respektieren und Menschen nicht in Schubladen stecken. So kann jede Person so leben, dass es zu ihren Talenten, Zielen und Träumen passt, unabhängig von typisch Mann oder typisch Frau. Gleichzeitig brauchen wir Geduld, denn Veränderungen passieren nicht über Nacht. Medien und Bildung können helfen, beide Bilder zu zeigen und Vorteile abzubauen. Wenn Betriebe flexible Modelle anbieten, profitieren alle. Arbeit und Privatleben lassen sich leichter verbinden. Wichtig ist auch, Fehler zu erlauben und aus Erfahrungen zu lernen. Das macht Entwicklung möglich. Am Ende sollte Respekt jede Entscheidung verdient, Anerkennung, solange sie nehmen, schadet. Vielen Dank, Sir. Sehr schon, wunderbar gesprochen. Ja, natürlich. Heutzutage hat vieles schon geändert. Jetzt kann jeder, was man will. Und wir sollten respektvoll verhalten. Und wenn wir einander verstehen, dann klappt das wunderbar. Dann ist das kein Problem. Wenn nicht, dann nicht. Ja, sehr gut. Wer ist Taran Pal. Taran Pal. Ja, Taran. Bitte schon. Ja, guten Tag, Sir. Ja. Guten Tag. Typisch Mann, typisch Frau. Leben Sie anders? Ich finde, dass dieses Thema sehr interessant ist, weil es viele Diskussionen darüber gibt. Früher war die Rollenverteilung sehr klar. Männer gelten als stark, rational und zuständig für die Arbeit außerhalb des Hauses.
Frauen dagegen waren oft für Haushalt und Kinder verantwortlich und sollten freundlich, geduldig und fürsorglich sein. Diese traditionellen Vorstellungen sind aber heute nicht mehr so stark wie früher. Viele Männer kochen, putzen oder kümmern sich liebevoll um die Familie. Gleichzeitig machen viele Frauen Karriere, leitet Firmen und zeigen, dass sie genauso stark und mutig sein können. Ich glaube, dass Unterschiede zwischen Männern und Frauen oft nur gleiche sind. Jeder Mensch ist anders. Es gibt sensible Männer und mutige Frauen, kreative Männer und sportliche Frauen. Für mich ist es wichtig, dass beide Geschlechter gleiche Chancen haben. Im Beruf, in der Ausbildung, aber auch im Privatleben. Gleichberechtigung bedeutet, dass man nicht nach Geschlecht, sondern nach Fähigkeiten und Interessen bewerten wird. Natürlich gibt es noch alte Vorteile, aber Schritt für Schritt verändert sich die Geschlecht. Ich wünsche mir, dass in der Zukunft Hier schon. Wunderbar. Und jetzt haben wir Vivek Ja, oder Nitish. Zuerst Nitish. ja, danke schön, Sir. Bitte schon. Hallo, guten Tag, alles zusammen. Ich heiße Nitish. Heute spreche ich über das Thema. Das Thema heißt typisch Mann, typisch Frau. Leben Sie anders. Das ist auch sehr interessant Thema. Typisch Mann, typisch Frau ist sehr interessant Zusammenleben. Viele Menschen glauben, dass Männer und Frauen unterschiedliche leben. Typisch Mann ist zum Beispiel stark sein. Für viele arbeiten und gehe draußen und Autos und Technik und Politik und Geschäftsmann mögen. Typisch Frau ist kochen, sich Familie, Kinder, Eltern kümmern, hübsch aussehen. In meiner persönlichen Erfahrung lebe ich etwas anderes. Ich helfe oft meiner Mutter im Haushalt. Ich koche manchmal und wasche Kleidung im Zimmer auch selbst. Aber meine Schwester auch putzen oder kochen. Auch in meiner Heimat gibt es sowohl traditionelle als auch moderne Rollenbilder. Auf dem Land arbeiten Männer oft draußen und Frauen bleiben zu Hause und kümmern sich Familie, Eltern, Kinder auch. In den Städten ändert sich die Situation langsam. Viele Frauen studieren, arbeiten und haben gute Berufe, Pilot, Fahrerin, Krankenschwester, Arzt, Politik, haben gut Jobs. Männer übernehmen auch Haushaltsarbeit und sich Kinder oder Haushalt kümmern. Diese Entwicklung hat viele Vorteile. Ein Vorteil ist, dass Männer und Frauen mehr Freiheit haben oder glücklicher sein. Es gibt mehr Respekt einander zusammenleben. Nachteil ist, dass ältere Menschen diese Veränderungen manchmal nicht akzeptieren. Ich glaube, dass jeder Mensch individuell ist, typisch Mann oder typisch Frau, spielt heute keine große Rolle mehr. Wichtig ist, dass alle gleich Rechte haben. Das ist alles. Danke schön. Bitte schon. Wunderbar.